Da bist du ja. Hörst du's auch? Es beginnt mit einem leisen Hau. Knirschend durch den tiefen Schnee. Knisterndes Eis auf dem gefrorenen See. Ein leises Klingen einer Glocke. Vom Himmel fällt Flocke für Flocke. Ein Rauschen durch Wind, durch den Wald. Gesang, der durch die Straßen heilt. Stille Nacht, heilige Nacht. Alles schläft, einsam wacht. Nur das traute, hochheilige Pfeil. All diese Geräusche verraten dir. Weihnachten steht vor der Tür. Und wenn du das Geschenkpapier faltest, in Gedanken schon den Heiligen Abend gestaltet. Dringt ein Trigger zu deinem Ohr. Ein Kribbeln deinen Rücken empor. Du schließt einen Moment die Augen. Lässt dir gerne die Sorgen rauben. Flüstern und streicheln wie eine Symphonie. Asma ist reinste Harmonie. Flüstern und streicheln wie eine Symphonie. Flüstern und streicheln wie eine Symphonie. Süßst dir gerne die Finger.